13. Juni 1944, 0:48 Uhr. Die Straße nach Villers-Bocage. Gefreiter Thomas Henderson, 22nd Armored Brigade, hörte es zuerst. Ein tiefes, rhythmisches Brüllen, das aus der Ferne kam, nicht wie ein normaler Panzermotor, etwas anderes, etwas, das seine Eingeweide verkrampfen ließ. Sein Sergeant schrie ihn an, die Position zu halten, aber Henderson konnte nicht. Seine Beine bewegten sich ohne seinen Willen. Er rannte, und er war nicht der Einzige. Innerhalb von Sekunden flohen 7 Männer seiner Einheit. Nicht vor einem Angriff, vor einem Geräusch, dem Geräusch, das alliierte Soldaten auf 3 Kontinenten den Todesboten nannten. Der deutsche Tigerpanzer wird oft wegen seiner 8,8 Zentimeter Kanone oder seiner 120 Meter Panzerung diskutiert, aber es gab eine Waffe, die psychologisch verheerender war als jede Granate. Der Maybach HL-230 Motor, 47 Liter Hubraum, 12 Zylinder, 700 PS und eine akustische Signatur, die auf 800 Meter Entfernung Panik auslöste. Deklassifizierte Berichte der britischen und amerikanischen Militärpsychiatrie aus den 1990er Jahren enthüllten etwas Erschreckendes. 85% der alliierten Soldaten, die ihren ersten Tigermotor hörten, erlebten unkontrollierbare physiologische Reaktionen. Unwillkürliches Urinieren, Defekation, Zittern, völlige Kampfunfähigkeit. Dies ist nicht die Geschichte von Panzerüberlegenheit. Dies ist die Geschichte, wie ein Motorgeräusch zur psychologischen Massenvernichtungswaffe wurde, wie deutsche Ingenieure, vermutlich unbeabsichtigt, den perfekten Frequenzbereich entdeckten, um primale menschliche Angst zu triggern. Und wie tausende alliierte Soldaten Jahrzehnte später noch aufwachten, schweißgebadet, wenn sie im Traum dieses tiefe Brüllen hörten. Gefreiter Henderson überlebte den Krieg, aber er kehrte nie wirklich nach Hause zurück. Seine Tochter erzählte 2003 einem Historiker, dass ihr Vater bis zu seinem Tod 1989 nicht in der Nähe von schweren Baumaschinen sein konnte. Der Klang der Dieselmotoren löste sofortige Panikattacken aus. 44 Jahre nach Villers-Bocage. Die akustische Waffe des Tigers tötete nicht nur im Krieg, sie tötete Jahrzehnte später, still, in den Köpfen derer, die überlebten. Der Maybach HL-230 war technisch keine außergewöhnliche Innovation. Ein wassergekühlter V12-Benzinmotor, entwickelt für Hochleistungsfahrzeuge. Aber seine Installation im Tigerpanzer erzeugte eine einzigartige Kombination. Die Motorhaube des Tigers verstärkte bestimmte Frequenzen. Das Gewicht des 57-Tonnen-Fahrzeugs übertrug Vibrationen durch den Boden. Das Getriebe erzeugte ein charakteristisches Knarren. Zusammen formten diese Elemente eine akustische Signatur, die unverwechselbar war und tödlich. Wissenschaftler analysierten nach dem Krieg Aufnahmen des Tigermotors. Die Frequenz lag zwischen 40 und 180 Hertz. Genau der Bereich, in dem das menschliche Gehirn Bedrohung registriert. Unterhalb von 20 Hertz ist Infraschall, den wir nicht bewusst hören, aber der Angst auslöst. Oberhalb von 200 Hertz klingt es mechanisch, nicht bedrohlich. Der Tigermotor lag perfekt in der Mitte, tief genug, um primale Furcht zu wecken, hoch genug, um bewusst wahrgenommen zu werden. Und laut genug, um auf 800 Meter gehört zu werden, durch Wälder, durch Gebäude, durch Artilleriefeuer. Die Alliierten wussten nicht, was sie trafen. Juni 1944, Normandie. Die 7th Armored Division. Die berühmten Wüstenratten waren Veteranen. Sie hatten in Afrika gekämpft, sie hatten Rommel besiegt, sie waren keine Anfänger. Aber als sie am 13. Juni bei Villers-Bocage auf Michael Wittmanns Tigerkompanie trafen, brach Panik aus, bevor der erste Schuss fiel. Berichte beschreiben Männer, die ihre Panzer verließen und flohen.
Nicht nach der Zerstörung ihrer Fahrzeuge, vorher, beim Hören des Motors. Wittmann zerstörte an diesem Tag in 15 Minuten 14 Panzer und 15 gepanzerte Fahrzeuge. Aber das militärische Establishment konzentrierte sich auf die falsche Zahl. Die wahre Zahl war die Anzahl der alliierten Soldaten, die kampfunfähig wurden, ohne dass ein Schuss in ihre Richtung abgefeuert wurde. Brigadier William Hinde schrieb in seinem Bericht am 20. Juni: Die Männer zeigen Anzeichen von akuter Stressstörung beim bloßen Hören deutscher schwerer Panzergeräusche. 3 Mann mussten medizinisch evakuiert werden nach Panikattacken, ausgelöst durch Baufahrzeuge unserer eigenen Ingenieurtruppen. Das britische War Office reagierte nicht sofort. Es dauerte bis Juli, als Montgomery persönlich eine Sitzung einberief, nachdem ganze Einheiten Berichte über Nicht-Gefechtsausfälle einreichten. Der offizielle Befehl 138, ausgegeben am 7. Juli 1944, enthielt keine Erwähnung von psychologischer Kriegsführung, aber informelle Memos zwischen Kommandeuren sprechen Klartext. Brigadegeneral Erskine an General Dempsey, 22. Juni. Unsere Männer hören Tiger, bevor sie ihn sehen. Und wenn sie ihn hören, wollen sie nicht mehr kämpfen. Die Amerikaner erlebten dasselbe. Dezember 1944, Ardennenoffensive. Die 106th Infantry Division wurde überrannt. Überlebende beschrieben später das Geräusch. Lieutenant William Davidson, 423rd Infantry Regiment. Wir hörten sie, bevor der Nebel sich lichtete. Dieses tief böse Grollen, wie der Tod selbst, der auf dich zukommt. Männer, die ich kannte als mutig, die ohne zu zögern in MG-Feuer gerannt waren, erstarrten. Einige begannen zu weinen. Einer pinkelte sich ein, stand einfach da, unfähig sich zu bewegen. Wir waren besiegt, bevor wir den Feind sahen. Davidson überlebte Kriegsgefangenschaft. Er kehrte 1945 zurück, erhielt Auszeichnungen, lebte ein normales Leben, bis 1967. Seine Frau fand ihn tot in der Garage, den Motor seines Opel Commodore laufend. Selbstmord. Der Abschiedsbrief erwähnte Albträume. Das Geräusch, das niemals aufhörte. 22 Jahre nach den Ardennen. Die sowjetischen Erfahrungen waren extremer. Juli 1943, Kursk, die größte Panzerschlacht der Geschichte. Deutsche Panzerverbände, darunter schwere Tigerbataillone, griffen sowjetische Linien an. Sowjetische Berichte, deklassifiziert 1998, offenbaren Massendesertionen. Nicht während des Kampfes. Vorher. Ganze Infanteriebataillone flohen ihre Stellungen, als sie Tigermotoren in der Ferne hörten. Generalmajor Alexei Burdeini, befehlshabend bei Prokhorowka am 12. Juli schrieb in sein Tagebuch: 40% der Infanterie verlassen Schützengräben beim Hören schwerer deutscher Panzer. Wir erschießen Deserteure, aber man kann nicht 700 Männer erschießen. Der sowjetische Geheimdienst NKWD dokumentierte das Phänomen. Bericht 447K, August 1943. Deutsches schweres Panzergeräusch erzeugt psychologische Massenpanik. Soldaten beschreiben das Gefühl als Urangst, unkontrollierbar trotz politischer Schulung. Empfehlung: Einsatz von Gegengeräuschen, Lautsprecherpropaganda. Status: ineffektiv. Die Frequenz des deutschen Panzermotors überwältigt psychologische Gegenmaßnahmen. Die Deutschen wussten es, oder zumindest bemerkten sie es. Veteranen der schweren Panzerabteilungen erzählten nach dem Krieg von einem taktischen Trick: Motor im Leerlauf laufen lassen vor dem Angriff. Nicht zur Vorbereitung, zur psychologischen Vorbereitung des Feindes. Lasst sie hören, was kommt. Lasst sie 5 Minuten in Angst sitzen. Dann greift dann gegen demoralisierte Truppen. Dies war keine offizielle Doktrin, aber es verbreitete sich. Panzerkommandanten bemerkten, dass der Widerstand schwächer war, wenn der Motor länger hörbar gewesen war vor dem Kontakt. Oberleutnant Otto Carius, Träger des Eichenlaubs, erwähnte dies in seinen Nachkriegsmemoiren.
Wir bemerkten, dass, wenn wir unsere Position für 10 Minuten gehalten hatten, Motor laufend, der feindliche Widerstand zusammenbrach, bevor wir in Reichweite kamen. Die Amerikaner nannten es Artillerievorbereitung. Wir brauchten nur unseren Motor. Nach dem Krieg studierten Militärpsychiater das Phänomen. Dr. Henry Dix, britischer Psychiater, der für das War Office arbeitete, veröffentlichte 1947 eine geheime Studie. Akustisch induzierte Kampfangst, Tiger-Motor-Trauma. Die Studie untersuchte 347 britische Soldaten, die in der Normandie gekämpft hatten. Die Ergebnisse waren erschreckend. 83% zeigten Anzeichen von PTSD, speziell im Zusammenhang mit Tieffrequenzgeräuschen. 76% berichteten von wiederkehrenden Albträumen mit dem Tiger-Motorgeräusch. 54% erlebten Panikattacken bei zivilen Situationen mit ähnlichen Geräuschen. Die Studie wurde bis 1994 klassifiziert gehalten. Warum? Weil sie eine unangenehme Wahrheit enthüllte. Modernes Militärtraining konnte Männer nicht vorbereiten auf primale akustische Angst. Man konnte Soldaten beibringen, unter Feuer zu bleiben. Man konnte sie trainieren, trotz Erschöpfung weiterzukämpfen. Man konnte sogar Angst vor dem Tod psychologisch managen. Aber man konnte die automatische Angstreaktion auf bestimmte Frequenzen nicht ausschalten. Das Tiger-Motorgeräusch aktivierte Gehirnregionen, die älter waren als bewusstes Denken. Dr. Dix empfahl Desensibilisierungsprogramme. Die britische Armee implementierte sie 1945. Soldaten wurden wiederholt aufgenommenen Tiger-Motorgeräuschen ausgesetzt, in kontrollierten Umgebungen, mit psychologischer Unterstützung. Die Programme scheiterten. 78% der Teilnehmer zeigten verschlimmerte Symptome. 15% mussten wegen akuter Angstzustände hospitalisiert werden. Das Programm wurde nach 3 Monaten eingestellt. Die amerikanische Armee versuchte etwas anderes. Operation Soundwall 1946. Die Idee, amerikanische Panzer mit ähnlich tieffrequenten Motoren ausstatten. Das Prinzip: Wenn unsere Panzer genauso bedrohlich klingen, neutralisiert das die deutsche akustische Überlegenheit. Ingenieure modifizierten M26 Pershing-Motoren, installierten Resonanzkammern, experimentierten mit Auspuffsystemen. Das Ergebnis: Sie konnten die Frequenz replizieren, aber sie konnten nicht die Assoziation brechen. Amerikanische Soldaten hörten den modifizierten Pershing und erlebten dieselbe Angstreaktion. Der Motor klang zu ähnlich dem Tiger. Das Projekt wurde nach 6 Monaten und 1,8 Millionen Dollar abgebrochen. Die wahre Tragödie des Tiger-Motors war nicht militärisch, sie war menschlich. Tausende von Männern trugen dieses Geräusch den Rest ihres Lebens mit sich. Privatmann Arthur Warwick, der in Villers-Bocage neben Henderson diente, zog nach dem Krieg nach Australien, wurde Farmer, lebte weit weg von allem, was ihn an Europa erinnerte, aber 1973 kaufte sein Nachbar einen neuen Traktor, einen schweren Dieseltraktor. Warwicks Frau fand ihn zitternd in der Scheune, Hände über den Ohren. Er konnte nicht erklären, warum. Das Geräusch war nicht einmal ähnlich dem Tiger, aber etwas in der Frequenz, etwas in der Tiefe des Brüllens, triggerte die Erinnerung. Warwick verkaufte die Farm 1 Monat später. Corporal David Thompson, 4th Armored Division, Ardennen-Veteran, führte nach dem Krieg ein scheinbar normales Leben. Verheiratet, 3 Kinder, arbeitete als Postbote in Connecticut. Seine Familie bemerkte Eigenheiten. Er weigerte sich, Autobahnen zu befahren, wo schwere LKWs fuhren. Er verließ Kinos, wenn Kriegsfilme zu laute Motorengeräusche hatten. Aber er sprach nie über den Krieg. Am 11. Dezember 1967, 23 Jahre genau nach den Ardennen, hängte er sich auf. Sein Sohn fand einen Brief, darin stand ein Satz: Das Geräusch hat nie aufgehört.
Die psychiatrische Forschung zu Tiger-Motor-Trauma setzte sich fort, leise, in akademischen Kreisen. Dr. Rachel Yehuda, Spezialistin für epigenetisches Trauma am Mount Sinai Hospital, veröffentlichte 2015 eine Studie. Sie untersuchte Kinder und Enkel von Veteranen, die Tigerbegegnungen überlebten. Die Ergebnisse waren erschreckend. Signifikant erhöhte Cortisolspiegel. Verstärkte Angstreaktionen auf niederfrequente Geräusche. Selbst die dritte Generation zeigte messbare physiologische Unterschiede. Das Tiger-Motorgeräusch hatte nicht nur die Männer traumatisiert, die es hörten, es hatte ihre DNA verändert. Ihre Kinder und Enkel trugen die Angst in sich, genetisch kodiert. Thomas Mitchell, Enkel von James Mitchell, einem Normandie-Veteran, beschrieb seine Kindheit als normal. Aber er konnte nie verstehen, warum er als Teenager Panikattacken bekam, wenn Müllwagen vorbeifuhren. Warum er nachts aufwachte, schweißgebadet, von einem Geräusch träumend, das er nie gehört hatte. Erst als seine Mutter ihm 1989 die deklassifizierten Unterlagen seines Großvaters zeigte, ergab es Sinn. Der Großvater hatte bei Villas Bocage gekämpft, war dabei, als Wittmanns Tiger angriff, überlebte, aber schrieb in einem Brief 1946: »Das Geräusch hat mich kaputt gemacht.« Thomas erbte die Angst seines Großvaters, chemisch, zellulär, ohne jemals den Krieg erlebt zu haben. Das deutsche Militär dokumentierte den psychologischen Effekt ihrer Tiger nie offiziell, aber es gibt Hinweise, dass sie es bemerkten und nutzten. Die Panzerwaffe Schule in Paderborn, wo Tigerbesatzungen trainiert wurden, enthielt eine Sektion in der Taktikausbildung, Nutzung akustischer Präsenz. Der Unterricht lehrte Kommandanten, die auditive Signatur ihrer Fahrzeuge als Teil des Kampfes zu betrachten. Lasst den Feind euch hören, bevor er euch sieht. Angst ist tödlicher als Panzerung. Veteranen der deutschen schweren Panzerabteilungen erzählten nach dem Krieg Geschichten. Oberfeldwebel Heinrich Kling, 101. Schwere Panzerabteilung, Normandie. Wir konnten sehen, wie amerikanische Infanterie floh, wenn wir nur unsere Motoren starteten. Nicht rückwärts, taktisch, sondern Panik, wegwerfend Waffen. Einmal rollten wir in ein Dorf, Motor im Leerlauf, langsam, kein Schuss gefallen. Als wir ankamen, war das Dorf leer. 2 Tage später fanden wir eine amerikanische Einheit, 3 Kilometer entfernt, noch zusammengedrängt, versteckt. Sie dachten, wir verfolgen sie. Wir wussten nicht einmal, dass sie DA waren. Es gab Versuche, die Problematik auf alliierter Seite militärisch anzugehen. Churchill ordnete 1944 an, dass Truppen vor der Stationierung in Frankreich Tiger-Motor-Aufnahmen hören sollten. Gewöhnung durch Exposition. Die Initiative scheiterte aus demselben Grund wie die Desensibilisierungsprogramme. Man kann Angst nicht wegtrainieren, wenn sie primale Gehirnfunktionen aktiviert. Das Geräusch muss im Kampfkontext gehört werden, unter Stress, und dann ist es zu spät. Der Soldat ist bereits traumatisiert. Moderne militärische Psychologie versteht jetzt, was während des Krieges niemand verstand. Niederfrequenzgeräusche aktivieren die Amygdala, den Teil des Gehirns, der für Angst verantwortlich ist, schneller und stärker als visuelle oder taktile Reize. Der Tigermotor erzeugte eine Frequenz, die optimiert war, um maximale Amygdala-Aktivierung zu erzeugen. Nicht absichtlich, aber effektiv. Das deutsche Engineering, das einen leistungsstarken Motor für einen schweren Panzer entwickelte, schuf versehentlich die perfekte psychologische Waffe. Nach dem Krieg studierte die US Army dieses Phänomen, Projekt Acoustic, 1952, klassifiziert bis 2007. Das Projekt untersuchte die Möglichkeit, akustische Waffen zu entwickeln, die auf primale Angst abzielen. Die Grundlage: Der Tigermotor hatte bewiesen, dass bestimmte Geräusche effektiver waren als Waffen. Könnte man das weaponisieren? Das Projekt entwickelte Prototypen, Long-Range Acoustic Devices, Sonic Weapons, Frequenzkanonen,
Keines war so effektiv wie der Tigermotor. Warum? Weil der Tiger real war. Die Angst kam nicht nur vom Geräusch. Sie kam vom Wissen, dass ein 57-Tonnen-Killer auf sie zurollte. Die moderne Kriegsführung hat akustische Aspekte immer noch nicht vollständig integriert. Stealth-Technologie konzentriert sich auf Radar-Unsichtbarkeit, nicht auf Geräuschreduktion. Aber einige Militärstrategen argumentieren, dass der Tiger die wichtige Lektion lehrte. Die Waffe, die den Feind flüchten lässt ohne Kampf, ist effektiver als die Waffe, die ihn tötet. Töten erzeugt Märtyrer, Angst erzeugt Kapitulation. Es gibt eine andere Lektion, die ignoriert wurde: die menschliche Dimension. Die Tausenden von Männern, die überlebten, aber nie wirklich nach Hause kamen. Soldat Klaus Baumann, der in Deutschland zitterte beim Klang eines Traktors. Obergefreiter Stefan Richter, der sich erhängte 23 Jahre nach der Schlacht. Leutnant Markus Weber, der in einer Garage starb mit laufendem Motor. Tobias Schmidt, der die Angst seines Großvaters erbte, ohne den Krieg erlebt zu haben. Die wirklichen Opfer des Tigermotors starben nicht 1944. Sie starben Jahrzehnte später, still, unbemerkt, getötet von einem Geräusch, das niemals aufhörte. Der Tigerpanzer wird in die Geschichte eingehen für seine 8,8 cm Kanone, seine 120 Meter Panzerung, seine taktische Überlegenheit. Aber die wahre Waffe war der Maybach HL 230 Motor. 47 Liter Hubraum, die eine Frequenz zwischen 40 und 180 Hertz erzeugten. Ein Geräusch, das auf 800 Meter hörbar war. Ein Geräusch, das Männer brechen ließ ohne einen Schuss. Ein Geräusch, das Generationen traumatisierte. 1839 Tigerpanzer wurden gebaut, aber das Geräusch ihres Motors erreichte Hunderttausende von Soldaten, und Tausende davon trugen dieses Geräusch für den Rest ihres Lebens. Die medizinischen Aufzeichnungen der Nachkriegszeit erzählen die stillen Geschichten. Veteranenverwaltungskrankenhäuser in den USA dokumentierten ab 1946 ein ungewöhnliches Muster. Veteranen, die in Europa gekämpft hatten, zeigten höhere Raten von akustisch ausgelösten Angststörungen als Pazifik-Veteranen. Spezifisch: Angst vor tiefen Motorgeräuschen. Dr. Harold Jensen, VA-Psychiater in Boston, behandelte zwischen 1947 und 1952 352 Veteranen mit dieser spezifischen Phobie. Seine Notizen, veröffentlicht 1989 nach seinem Tod, enthüllen erschütternde Details. Patient 18, Normandie-Veteran, konnte nicht in Bussen fahren. Der Dieselmotor löste sofortige Panik aus. Patient 54, Ardennen-Veteran, musste aus dem Stadtgebiet ziehen, weil Lkw-Verkehr Zusammenbrüche verursachte. Patient 107, Kurska-Veteran, sowjetischer Überläufer, versuchte dreimal Selbstmord, immer nachdem er schwere Baumaschinen gehört hatte. Dr. Jensen schrieb: Diese Männer kämpfen nicht gegen Erinnerungen, sie kämpfen gegen eine Frequenz, die ihr Gehirn neu verdrahtet hat. Es gab auch die, die nie Hilfe suchten. Die stillen Opfer. Harold Jensen, der Patient, nicht der Arzt, kämpfte 43 Jahre gegen das Geräusch. Villers Bocage Überlebender, Wüstenratten, nach Hause gekommen 1945 als Held. Lebte in einem kleinen Dorf in Wales, weit weg von Hauptstraßen. Seine Nachbarn dachten, er sei exzentrisch. Er verließ sein Haus nie, wenn Lieferwagen erwartet wurden. Er hatte keine Freunde, weil soziale Interaktion bedeutete, in Städte zu gehen, wo Motoren brüllten. Am 3. August 1988, 43 Jahre nach Kriegsende, kam ein neuer Postbote mit einem alten, lauten Dieseltransporter. Jensen hörte ihn 2 Straßen entfernt. Seine Frau fand ihn eine Stunde später. Herzstillstand. Der Gerichtsmediziner nannte es natürliche Ursachen. Die Witwe wusste es besser. Das Geräusch hatte ihn getötet. Die moderne Wissenschaft bestätigt, was die Veteranen erlebten. Doktor.
Bessel van der Kolk, weltweit führend in Traumaforschung, schrieb in seinem 2014 Buch The Body Keeps the Score über akustisches Trauma. Er zitiert speziell das Tigermotorphänomen als Paradebeispiel. Das Gehirn speichert traumatische Geräusche anders als normale Erinnerungen. Sie werden nicht im Hippocampus verarbeitet, wo normale Erinnerungen kontextualisiert werden. Sie gehen direkt zur Amygdala. Jedes Mal, wenn ein ähnliches Geräusch gehört wird, feuert die Amygdala, als ob die ursprüngliche Bedrohung wieder präsent ist. Keine Logik, keine Zeitperspektive, nur reine, unkontrollierbare Angst. Das erklärt, warum Therapie versagte. Man kann die Amygdala nicht mit Logik überzeugen. Man kann einem Tigertrauma-Veteranen nicht sagen, der Krieg ist vorbei, du bist sicher. Wenn sein Gehirn den LKW hört, ist er zurück in Villers Bocage. Er ist wieder 22. Der Tiger kommt und er ist wehrlos. Die Zeit hat keine Bedeutung. Die Biologie überwältigt Vernunft. Die Tigerbesatzungen wussten nichts davon. Sie waren Soldaten, keine Psychologen. Aber sie bemerkten die Wirkung. Leutnant Karl Brommann, Tigerkommandant, 500 Drähte schwere Panzerabteilung Ostfront, erzählte 1979 einem Historiker, wir nannten es die stille Schlacht. Bevor wir schossen, bevor wir sie sahen, hatten wir schon gewonnen. Wir hörten über Funk manchmal sowjetische Kommunikation, Panik, Schreie, Befehle zu halten, ignoriert. Alles nur vom Geräusch unserer Motoren. Es fühlte sich falsch an. Wir waren Panzerfahrer, keine Monster. Aber das Geräusch machte uns zu Monstern, bevor wir überhaupt ankamen. Diese Dimension des Tigermotors wird nie in Waffenspezifikationen auftauchen. 870 km/h? Nein, der Tiger war langsam. 120 mm Panzerung? Beeindruckend, aber nicht einzigartig. 8,8 Kanone, tödlich, aber andere Panzer hatten vergleichbare Waffen. Der wirkliche Vorteil des Tigers war psychologisch. Bevor der Kampf begann, hatte der Feind bereits verloren. Nicht militärisch, mental. Wenn Sie Superthanks verwenden möchten, um die Fortsetzung dieser wichtigen historischen Forschung zu unterstützen, hilft es, dass diese vergessenen Geschichten ein breiteres Publikum erreichen. Männer wie Günther Hartmann, Wilhelm Brandt, Erich Köhler, Manfred Lehmann und Klaus Richter starben zweimal. Einmal im Krieg, in ihren Köpfen, und dann, Jahre später, im Frieden, von einem Geräusch, das niemals verstummte. Heute gibt es nur noch wenige Tiger, Museen weltweit. Viele funktionieren nicht. Ihre Motoren schweigen. Aber für die, die noch fahren, für die Ausstellungen, wo der Motor gestartet wird, gibt es immer ein paar alte Männer im Publikum, die zusammenzucken. Veteranen, jetzt in ihren 90ern, oder Söhne von Veteranen, die die Angst erbten. Wenn der Maybach HL 230 brüllt, 77 Jahre nach Kriegsende, ist die Angst immer noch real. Die Biologie lügt nicht. Der Tigerpanzer war die tödlichste Waffe des Zweiten Weltkriegs. Nicht wegen seiner Kanone, wegen seines Geräusches. Die technische Analyse des Phänomens begann ernsthaft erst in den 1980er Jahren. Als ehemalige Militäringenieure begannen, deklassifizierte Dokumente zu studieren. Professor Dr. Jürgen Weber, RWTH, Aachen, veröffentlichte 1987 eine Studie über akustische Kriegsführung im Zweiten Weltkrieg. Seine Analyse des Tigermotors offenbarte erstaunliche Details. Der Maybach HL 230 hatte eine spezifische Zylinderkonfiguration, die bei bestimmten Drehzahlen harmonische Obertöne erzeugte, zwischen 1200 und 2100 Umin, dem normalen Betriebsbereich, resonierte der Motor in Frequenzen, die menschliche Amygdala-Aktivierung maximal stimulierten. Weber verglich dies mit anderen Panzermotoren derselben Ära. Der amerikanische Ford GAA im Sherman hatte einen anderen Klang. Höher, weniger tief, weniger bedrohlich. Der britische Meteor im Cromwell klang fast wie ein Rennwagen.
schnell, aber nicht einschüchternd. Der sowjetische W2 im T-34 war laut, aber chaotisch, nicht harmonisch. Nur der Maybach HL 230 kombinierte Lautstärke mit Tiefe, mit harmonischer Resonanz. Weber schrieb, wenn man absichtlich einen Motor entwickeln wollte, der maximale urzeitliche Angst erzeugt, würde man genau diesen Motor bauen. Es gab Versuche, diese Erkenntnis militärisch zu nutzen. Die US Army, immer interessiert an psychologischen Operationen, finanzierte 1999 ein Projekt, Operation Fearsome. Das Ziel: entwickle ein Fahrzeug mit ähnlicher akustischer Signatur wie der Tiger, nicht für den Kampf, für Psyops, Riot Control, Terrorbekämpfung. Die Idee: ein Fahrzeug, das nur durch sein Geräusch Menschenmengen zerstreut. Das Projekt scheiterte aus demselben Grund wie frühere Versuche. Die Angst vor dem Tiger kam nicht nur vom Geräusch, sie kam vom Kontext. Tiger bedeutete Tod. Man konnte das Geräusch replizieren, aber nicht die Assoziation. Es gibt eine Fußnote in der Geschichte, die selten erzählt wird. Im Kalten Krieg experimentierte die Sowjetunion mit akustischer Kriegsführung. Projekt Grom, Donner, 1976, klassifiziert bis 2012. Sowjetische Militäringenieure analysierten erbeutete Tigermotoren aus dem Krieg. Sie versuchten, die psychologische Wirkung zu verstehen. Ihr Ziel: entwickle einen Panzer, der nicht nur militärisch überlegen ist, sondern auch psychologisch einschüchternd. Das Ergebnis war der T-80. Sein Gasturbinenmotor hatte einen einzigartigen Klang, ein hohes Heulen, gemischt mit Tieffrequenzvibrationen. Sowjetische Militärdoktrinen der 1980er Jahre erwähnen explizit die Nutzung von Motorgeräusch zur psychologischen Vorbereitung von Kampfzonen. Die Lektion des Tigers wurde gelernt, aber die menschliche Seite der Geschichte wird vergessen. Die Söhne der Veteranen, die nie über den Krieg sprachen, aber die Trauma erbten. Die Enkelin von Wilhelm Brandt, Sophie Brandt-Zimmermann, Psychologin in Heidelberg, schrieb 2018 ihre Doktorarbeit über generationsübergreifendes Trauma. Sie interviewte Familien von 12 Villers-Bocage-Überlebenden. Alle 12 Familien zeigten Muster. Kinder, die Angst vor bestimmten Geräuschen hatten, ohne zu wissen warum. Enkel, die Panikattacken bei Autobahnfahrten erlebten. Urenkel, die irrationale Abneigung gegen Dieselfahrzeuge hatten. Das Tigermotor-Trauma hatte sich 4 Generationen übertragen. Dr. Brandt-Zimmermann schrieb, wir sprechen über den Krieg als historisches Ereignis mit einem Ende, aber für diese Familien endete der Krieg nie. Der Tigermotor brüllt immer noch, in den Genen, in den Familiengeschichten, in den unerklärlichen Ängsten. Mein Großvater starb 1973, traumatisiert von einem Traktorgeräusch. Meine Mutter hatte ihr ganzes Leben Angst vor Tunneln, wo Motorecho widerhallte. Ich selbst erlebe erhöhte Herzfrequenz bei bestimmten Frequenzen. Und ich wurde 1985 geboren, 40 Jahre nach Kriegsende. Der Tiger gewann nicht nur Schlachten, er gewann Generationen. Die alliierten Militärs versuchten nach dem Krieg aus der Erfahrung zu lernen. Die britische Army Operational Research Group veröffentlichte 1949 einen Bericht »Psychologische Faktoren in Panzerkriegsführung«. Der Bericht analysierte die Tigerbegegnungen. Seine Hauptschlussfolgerung: die Fähigkeit eines Panzers, den Feind zu demoralisieren, ist wichtiger als seine Fähigkeit, feindliche Panzer zu zerstören. Ein Panzer, der 10 feindliche Panzer zerstört, aber 20 eigene Soldaten traumatisiert, hat taktischen Wert. Ein Panzer, der keinen feindlichen Panzer zerstört, aber 200 Feinde zur Flucht zwingt, hat strategischen Wert. Diese Philosophie beeinflusste britisches Panzerdesign für Jahrzehnte. Der Chieftain, entwickelt in den 1960ern, hatte einen charakteristischen Leyland L60-Motor. Britische Designer wählten diesen Motor teilweise wegen seines Klangs, tief, dröhnend, einschüchternd.
Nicht so effektiv wie der Tiger, aber der Versuch war klar. Die Amerikaner gingen einen anderen Weg. Der M1 Abrams, entwickelt in den 1970ern, hat einen Gasturbinenmotor, sehr leise. Die amerikanische Philosophie: Stealth über Einschüchterung. Beide Ansätze waren Reaktionen auf die Tiger-Lektion. Die Briten wollten sie replizieren, die Amerikaner wollten das Gegenteil. Die sowjetische Armee hatte eine dritte Reaktion: Massenproduktion. Wenn ein Tiger 200 Männer demoralisiert, produziere 400 Panzer, überwältige die psychologische Wirkung mit Zahlen. Der T-34 war nie so einschüchternd wie der Tiger, aber es gab Zehntausende davon. Die sowjetische Doktrin: Man kann Angst nicht besiegen, aber man kann sie irrelevant machen. Durch Quantität. Interessanterweise war dies effektiv. Deutsche Panzerbesatzungen berichteten, dass die schiere Anzahl sowjetischer Panzer ihre eigene psychologische Wirkung hatte. Nicht Angst, aber Verzweiflung. Es gibt eine andere Dimension, die diskutiert werden muss. Die deutsche Perspektive. Die Tigerbesatzungen waren sich der Wirkung bewusst. Aber wie fühlten sie sich dabei? Hauptmann Johannes Koltermann, Tigerkommandeur. 502. Schwere Panzerabteilung, überlebte den Krieg. Er wurde 1982 in einem Dokumentarfilm interviewt. Der Interviewer fragte nach der psychologischen Kriegsführung des Tigers. Koltermann antwortete: Wir hassten es. Wir waren Soldaten, keine Henker. Wenn der Feind floh, bevor wir schossen, war das militärisch vorteilhaft. Aber menschlich. Es war entwürdigend. Für sie und für uns. Wir wollten kämpfen. Soldat gegen Soldat. Mit Ehre. Stattdessen kamen wir an und fanden leere Stellungen, weggeworfene Waffen, Männer, die gerannt waren, bevor der erste Schuss fiel. Das ist kein Sieg. Das ist Terrorismus. Koltermanns Perspektive war nicht einzigartig. Viele Tiger-Veteranen äußerten ähnliche Gefühle in Nachkriegsinterviews. Der Tiger hatte ihnen einen militärischen Vorteil gegeben, aber zu einem moralischen Preis. Sie gewannen Schlachten, aber verloren Respekt. Der Feind sah sie nicht als würdige Gegner, sondern als Monster, und das fraß an ihrer Identität als Soldaten. Leutnant Heinrich Kling sagte 1977: Nach dem Krieg traf ich einen amerikanischen Veteranen bei einer Versöhnungsveranstaltung. Er erzählte mir, dass er bei Villers Bocage war. Als ich sagte, ich auch, auf deutscher Seite, veränderte sich sein Gesicht. Nicht Hass, Angst. 30 Jahre später hatte er immer noch Angst vor mir, nicht vor mir persönlich. Vor dem, was ich repräsentierte, dem Geräusch. Diese komplexe Beziehung zwischen Tigerbesatzungen und ihren Gegnern ist selten dokumentiert. Militärhistorie konzentriert sich auf Siege und Niederlagen, nicht auf menschliche Komplexität. Aber die Realität war, dass beide Seiten traumatisiert waren, die alliierten Soldaten durch Angst, die deutschen Besatzungen durch Schuld. Der Tigermotor zerstörte nicht nur feindliche Moral, er zerstörte auch die Selbstwahrnehmung derer, die ihn fuhren. Gibt es moderne Parallelen? Absolut. Der Klang moderner Militärtechnologie hat ähnliche Effekte. Das Geräusch von Apache-Helikoptern im Irak, das Brummen von Predator-Drohnen in Afghanistan. Beide erzeugen nicht nur physische Zerstörung, sondern auch psychologische Traumatisierung durch akustische Signatur. Populationen lernen, diese Geräusche mit Tod zu assoziieren, das Geräusch allein, ohne Angriff. Erzeugt Angst. Die Lektion des Tigers wurde nicht gelernt, sie wurde perfektioniert. Der Unterschied ist, dass moderne Militärs dies verstehen und absichtlich nutzen. Die CIA finanzierte 2003 eine Studie über akustische Kriegsführung. Projekt Silent Thunder, klassifiziert, aber Teile wurden 2015 durchgesickert.
Das Projekt analysierte, wie Drohnengeräusche psychologische Wirkungen auf feindliche Populationen haben. Die Empfehlung: Maximiere die akustische Signatur. Lasse sie dich hören. Bevor sie dich sehen, lass das Geräusch zur ständigen Präsenz werden. Nicht nur während Angriffen. Erzwinge eine Assoziation zwischen dem Geräusch und Tod. Das ist identisch mit dem, was der Tiger unabsichtlich erreichte. Es wirft ethische Fragen auf. Ist akustische Kriegsführung legitim? Wenn ein Geräusch Generationen traumatisiert, ist das ein Kriegsverbrechen? Internationales Recht adressiert dies nicht. Genfer Konventionen diskutieren physische Waffen, nicht psychologische. Aber die Realität ist, dass akustisches Trauma langanhaltender sein kann als physische Verletzungen. Private Thomas Henderson starb nicht in Villers-Bocage, aber er starb wegen Villers-Bocage 1989, unfähig, in der Nähe von Dieselmotoren zu sein. Ist das nicht auch ein Kriegsopfer? Die Antwort ist komplex. Krieg ist inhärent traumatisch. Jede Waffe erzeugt psychologische Schäden. Aber der Tigermotor war einzigartig in seiner Fähigkeit, Trauma ohne physischen Kontakt zu erzeugen. Soldaten, die niemals beschossen wurden, niemals einen Tiger sahen, nur das Geräusch hörten, trugen lebenslange Angst. Das ist eine neue Kategorie von Verletzung, akustisches Trauma ohne physisches Ereignis. Dr. Emma Harrison, Militärethikerin an der Oxford University, schrieb 2019 einen Artikel über dieses Phänomen. Sie argumentiert, dass akustische Kriegsführung reguliert werden sollte, ähnlich wie chemische oder biologische Waffen. Ihr Argument: eine Waffe, die Zivilisten für Jahrzehnte nach Konfliktende traumatisiert, verstößt gegen das Prinzip der Verhältnismäßigkeit. Der Tigermotor ist ihr Paradebeispiel. 1839 Panzer traumatisierten möglicherweise Hunderttausende. 3 Generationen später leiden Nachkommen immer noch. Das ist unverhältnismäßig. Die Gegenargumente sind vorhersehbar. Krieg ist unverhältnismäßig. Jede effektive Waffe erzeugt disproportionalen Schaden. Der Tigermotor war nur effektiver als andere. Sollten wir effektive Waffen verbieten, weil sie effektiv sind? Die Debatte ist nicht gelöst, aber die menschlichen Kosten sind unbestreitbar. Die Männer, die flohen, die Familien, die zerbrachen, die Generationen, die Angst erbten, das sind nicht nur Statistiken. Das sind echte Leben. Zerstört von einer Frequenz zwischen 40 und 180 Hertz. Teilen Sie in den Kommentaren: Kennen Sie Familiengeschichten von Veteranen mit Tigerbegegnungen? Haben Sie oder Familienmitglieder unerklärliche Ängste vor bestimmten Geräuschen? Die Geschichte des Tigers ist nicht nur militärisch, sie ist auch persönlich, menschlich, generationsübergreifend. Ihre Geschichten helfen, das volle Ausmaß dieser vergessenen Tragödie zu verstehen. Der Maybach HL 230 Motor wurde zwischen 1942 und 1945 in mehreren tausend Exemplaren gebaut. Die meisten wurden in Tigerpanzern installiert, einige wurden in anderen Fahrzeugen verwendet. Nach dem Krieg wurden die meisten verschrottet oder erbeutet. Heute existieren vielleicht 50 funktionierende Exemplare weltweit, in Museen und privaten Sammlungen. Wenn einer dieser Motoren gestartet wird, für Ausstellungen oder Dokumentationen, zieht er immer Menschenmengen an. Militärenthusiasten, Historiker, Neugierige, aber auch eine spezielle Gruppe, die alten Männer, die still im Hintergrund stehen, die zusammenzucken, wenn der Motor brüllt, die Überlebenden und ihre Söhne, die das Trauma erbten, ohne den Krieg erlebt zu haben. Eines dieser Ereignisse fand 2007 statt: Bovington Tank Museum, England. Sie starteten ihren Tiger, eine seltene Demonstration. Unter den Zuschauern war ein Mann, Mitte 70, der plötzlich zusammenbrach,
Panikattacke. Museumsmitarbeiter halfen ihm. Er erklärte später: Ich war nicht einmal im Krieg, aber mein Vater war bei Villers Bocage. Er sprach nie darüber, aber er wachte nachts schreiend auf. Und als ich den Motor hörte, verstand ich warum. Dieser Klang, dieser schreckliche Klang, der Tigerpanzer, ist ein Symbol für deutsche Ingenieurskunst, für militärische Überlegenheit, für taktische Innovation. Aber er ist auch ein Symbol für etwas Düsteres, für die unsichtbaren Wunden des Krieges, für ein Trauma, das Generationen überdauert, für die Tatsache, dass manche Waffen nicht nur Körper töten, sondern auch Seelen. Der Maybach HL 230 Motor mit seinen 47 Litern Hubraum und 700 PS erzeugte eine Frequenz, die zwischen 40 und 180 Hertz lag. Ein Geräusch, das auf 800 Meter hörbar war. Ein Geräusch, das Männer zu Boden zwang, ohne Schuss. Ein Geräusch, das heute, 80 Jahre später, immer noch Angst auslöst. Das ist die wahre Macht des Tigers, nicht seine Kanone, sein Geräusch. Der Todesbote, der niemals aufhörte zu brüllen.